Jirisho Novena, 9 TGG, Jirisho Novena, 7 der Türke, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. 7. Tag zu Ehren der Wunde der rechten Hand zu Ehren der Wunde der linken Hand zu Ehren der Wunde der linken Hand zu Ehren der Wunde des rechten Fußes zu Ehren der Wunde des rechten Fußes zu Ehren der Wunde der rechten Fußes zu Ehren der Wunde des rechten Fußes zu Ehren der Wunde der rechten, des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Heiligen Geistes. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. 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 Königin des Heiligen Rosenkranzes, Hilfe der Christen. Zuflucht des menschlichen Geschlechtes. Hilfe der Christen, Zuflucht des menschlichen Geschlechtes. Siegerin in allen Schlachten Gottes. Wir kommen voll Vertrauen, dass wir Barmherzigkeit, Gnade und Rechte Hilfe in den gegenwärtigen Bedrängnissen erlangen. Gnade und Rechte Hilfe in den gegenwärtigen Bedrängnissen erlangen. Wir vertrauen nicht auf unsere Verdienste, sondern einzig auf die unendlichen Herzen. Vertrauen wir uns an, dir und weihen wir uns in dieser bedeutsamen Stunde. Vertrauen wir uns an, in der Geschichte der Menschen. Und weihen wir uns in dieser bedeutsamen Stunde, in der Geschichte der Menschen. Wir vereinigen uns nicht nur mit der ganzen Heiligen Kirche, dem geheimnisvollen Leib deines göttlichen Sohnes, der allenthalben leidet. Wir vereinigen uns auch mit der ganzen Welt. Sie ist von Zwietracht zu Rissen, auch mit der ganzen Welt. Von Hass durchwühlt, sie ist ein Opfer ihrer eigenen Sinn. Von Hass durchwühlt, ein Opfer ihrer eigenen Sinn. Dass dich fühlen durch all die Zerstörungen in der Welt und in den Herzen der Menschen, durch all die Schmerzen und Ängste, so viele sind in Gefahr, ewig verloren zu gehen. So viele sind in Gefahr, ewig verloren zu gehen. Erwürge uns vor allem die Gnaden, die in einem Augenblick die Herzen der Menschen umwandeln können. Die Gnaden, die den ersehnten Frieden, auf der ganzen Welt vorbereiten und sichern. Königin des Friedens, bitte für uns, und gib der Welt dem Frieden in der Wahrheit, in der Gerechtigkeit und in der Gerechtigkeit und in der Welt der Frieden. Schenke den Frieden. Durch Irrtum und Züttracht getrennten Völkern. Schenke den Frieden. Führe sie zu einer Herr der Christi unter den Einen und wahre Gerechten. Erflehe der Heiligen Kirche in allen Ländern volle Freiheit. Erflehe der Heiligen Kirche in allen Ländern volle Freiheit. Halte die wachsende Flut der Unsittlichkeit auf. Dem Herzen deines göttlichen Sohnes wurde die Kirche und die ganze Menschheit geweiht. Deine Liebe und dein Schutz sollen den Sieg des Reichtums Gottes beschleunigen. Alle Völker sollen dich selig preisen. Und mit dir das Magnifikat Erholung der Liebe und Dankbarkeit zum Herzen Jesu einstimmen. Können sie die Wahrheit, das Leben und den Frieden finden. Rosenkranz zum kostbaren Blut, zweites Gesetz. Ewiger Vater, ich opfere dir im Namen aller durch Maria immer da, das kostbare Blut Jesu Christi. Aller für die Bekehrung der Sünder. Jesu Christi auch für die Bekehrung der Sünder. Vater, unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Vater, zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erde. Dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erde. Unser segentliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. und führe uns nicht in Versöhnung, sondern erlöse uns von ihm über. Amen. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Der Herr ist mit dir. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Gegrüßet, du bist gebenedeit unter den Weibern. Der Herr ist mit dir. Und gebenedeitest du, du bist gebenedeit unter den Weibern. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Und gebenedeitest du, Maria, voll der Gnade. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Und gebenedeitest du, die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Der Herr, gebenedeitest du, die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr, gebenedeitest du, die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr, gebenedeitest du, die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr, dass die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Gib uns, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war im Anfang, so, jetzt und alle Zeit und in ewig. O Jesus, göttliche Erlöse, sei uns barmherzig. Barmherzigkeit für uns und für die ganze Welt. Amen. Gnade und Barmherzigkeit, mein Jesus, während der gegenwärtigen Gefahr. Ewiger Vater, erweise uns Barmherzigkeit. Im Namen des Heiligen Blutes deines einzigen Sohnes. Gebetet zur heiligen Monika, Herr, heiliger Vater, barmherzig mit allen, die auf dich hoffen. Du hast deine Dienerin, Monika, die unschätzbare Gnade gewährt. Die Seele mit dir und untereinander zu versöhnen, durch ihr Leben, ihre Gebete und ihre Tränen hat sie, ihren Gatten Patrick und ihren Sohn Augustin zu dir geführt. Und durch ihre Vermittlung gewähre uns deine Gnaden. Und durch ihre Vermittlung gewähre uns deine Gnaden. Du geliebte, heilige Monika, wie du deine Söhne geistig nährst, indem du ihnen aufs neue Leben schenkst, wann immer du siehst, dass sie sich von Gott entfernen, bitte für unsere Familien. Und für all die, die den Weg des Glaubens nicht finden, für die jungen Leute. Und für all die, die den Weg des Glaubens nicht finden. Erlange uns, die Gnade Gott treu zu bleiben, in der Sehnsucht des Himmels auszuharren und zum Herrn all die zu führen, der uns unterdrauben. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind lieb. Uns allen deinen Segen gib.